Weiter, Burm, wir checken aus. Das ist höchst ungewöhnlich und sehr interessant. So, do könnten gleich die Toten kommen, oder? Wart emal. Ich glaab, der möcht do was. Warum in aller Welt sollte dies denn versiegelt sein? Was ist das für ein Ort? Ja, wir kommen hier rein. Ich bin nicht sicher, was uns hier erwartet. Bitte seid vorsichtig. Wartet, Magier. Nerien. Und hört gut zu. Wisset, dass ihr eine Folge von Ereignissen in Gang gesetzt habt, die nicht aufgehalten werden kann. Es wurde noch kein Urteil gefällt, da ihr davon nichts wissen konntet. Es wird ein Urteil über eure zukünftigen Handlungen gefällt werden und darüber, wie ihr den Gefahren begegnet, die euch erwarten. Diese Warnung ergeht an euch, weil der Psijic-Orden an euch glaubt. Ihr Magier, ihr allein habt das Potenzial, eine Katastrophe zu verhindern. Seid sehr vorsichtig und wisset, dass der Orden euch beobachtet. Bitte, alle reden von Vorsicht. Ich schwöre, ich habe gerade etwas ziemlich Seltsames gespürt. Was ist da gerade geschehen? Ich habe leider gar nichts gesehen. Könnt ihr mir mehr darüber sagen, was ihr gesehen habt? Psijic-Orden? Seid ihr ganz sicher? Das ist sehr seltsam. Und drohende Gefahren? Das ergibt ja gar keinen Sinn. Es besteht keine Verbindung zwischen den Psijics und diesen Ruinen. Und von ihrem Orden hat seit langer Zeit niemand mehr etwas gesehen. Vielleicht sollten wir einen Blick in diese Särge werfen. Jetzt seid bitte sehr vorsichtig. Wer weiß, was wir finden. Ein Blick in die Särge, das kommt gut an. Also gut. So macht er, oder wie? Toll. Hab ich da schon hinten, oder? Also, Dodi. Die Draugr-Geißel. Der schluckt. Seid bereit, euch zu verteidigen. Pass auf, der Teufel, der hetzt bei den ganzen Ärger auf. Und ich darf ihn erledigen. Das ist einfach faszinierend. Oh Gott. Wurm festhalten. Noch mehr faule Leichen. Erledigt. So etwas habe ich in den Nordruinen noch nie gesehen. Seht euch nur all diese Särge an. Da lohnt sich ein genaueres Hinsehen. Ich würde gern eine Weile bleiben und das alles untersuchen. Ihr dagegen sollt weiter versuchen, das zu finden, was diese... So etwas habe ich in den Nordruinen noch nie gesehen. Seht euch nur all diese Särge an. Finde heraus, welche Gefahren in Saarthal lauern. Da lohnt sich ein genaueres Hinsehen. Ich würde gern eine Weile bleiben und das alles untersuchen. Ihr dagegen sollt weiter versuchen, das zu finden, was diese Vision euch gezeigt hat. Aber seid vorsichtig, wenn es Saarthal, ja gut. Ich schau mich da rein. Mann, der Teufel, der quatscht mich grad tot. Der Suche nach der Gefahr. Draugr. Healing. Haben wir eine Schweinerei? Oh. Nimmer gut. Ein bisschen gemeingefährlich. Hey, passt ein bisschen auf. Auf eurer Seite. Weg, geh weg. Was macht ihr denn da? Kommt schon. Mal sehen, was ihr drauf habt. Babe, durchhalten, komm gleich. Jetzt bin ich zurück. Ich mag behaupten, das ist ein bisschen lästig, ha? Glaubt ihr etwa, dass ich Angst vor euch habe? Pass auf, da lauf ich am besten nicht rein. Sonst fliegen mir meine Katzenhaxen um die Ohren. Oh. Ja, warte mal, der Meister. Eine Ladung brauchen wir. Eine gescheite. Der Todesfürst. Moment. Der Name ist Programm. Brüder und Schwestern, haut zu. Bei der Zähne tu ich nix, gell? Überall da rennt sie. Eine Eisentür. Sind wir da richtig dran? Könnte sein, oder? Pass auf, eine Falle, oder? Da ist so. Babe? Nicht reintrampeln. Meistens tut sie trotzdem. Was ist los? Du, sag mal, das Amulett. Trag ich das noch? Der Ring der geringen Gesundheit. Steigert die Gesundheit. Der bringt nix. Na gut. Pass auf, Trank. Scheiße. Ein Razzle. Sechs an der Zahl. Oh Gott. Jetzt ist natürlich die Frage, in welcher Reihenfolge? Scheiße. Gibt's einen Hinweis? Ein Hinweis. Aha, da drum, warte mal. Etwas Licht, wenn ich bitten darf. Pass auf, da meinen Wal, oder? Da is dieser Wal. Da meinen Vogel. Da a Vogel. Die falsche Schlang. Wal. Un Vogel. Umgekehrt, muss stimmen. Zeig das. Das hab ich gelernt bei Indiana Jones. So, da hat ma wieder genug Platz zum Raufgehen. Wie schaut denn aus? Ein Todesfürst? Oder anderer Depp? Todesfürst, sag ich doch. Mittendrin kommt er dahergeschissen. Der Depp des Hauses. Aber den da schlagen wir schon. Der treibt mir die Faxen aus. Also, einer von vorne, einer von hinten. Dann geht das schon. Ein Ebenerz-Zweihänder. Das ist eine gute Frau. Wie schaut denn aus? Wir halten an. Was ist los? Was braucht ihr? Der Ebenerz-Zweihänder. Kannst du den brauchen? Hey, das geht schon. Nach euch. Die steht auf so einem Prügel. Drei Gold. Da ist ein Tier. Ja gut, Kiste hat er gar nicht gehabt. Aha, da was. Scheiße. Einmal speichern. Kommt der, wieso haben die da gesessen? Ich hätt mir fast auf die Latschen gehaut. So, wie schaut's denn aus? Keine Leichen. Aber wieder ein Rätsel. Pass auf, Schlange und Wal. Und da haben wir Vogel und Wal. Achso, da haben wir's auch schon. Na gut. Möcht er das haben? Da die Schlange. Was sagt er? Das is mit, nicht, oder? Scheiße, passt nicht. Der Wal. Passt, oder? Nach Adam und Riese. Wer? Ich dachte, es sei höchste Zeit, dass ich wieder zu euch stoße. Oh, was hammer do Schöns? Helft ihr? Also so. Da versteh ich nix. Nun seht euch das an. Ich hätte mir nie träumen lassen, dass wir so etwas finden würden. Warum ist dies so tief in Sartan? Direkt, wer is? Schick en eifach, den schlag ich schon. Alles wirklich nicht scheint zu funktionieren. Haltet es beschäftigt. Ich versuche, ihm etwas von seiner Kraft zu Pass auf, der Meister der Rose von hinten. Oder so, oder net. Ich werde euch vernichten. Da treibt mehr. Brotzeit mache. Diesen Kampf könnt ihr nicht gewinnen. Nun greift es an. Freunde, mit vereinten Kräften. Die breche mer schon, die Haxen. Das. Fragment. Mann, ich brauch ich. Eine Formel. 12, die kommen gleich. In den meisten Fällen muss ich mir erst abkassieren. Pass auf, Kumpel. Was könnte dies für ein Ort sein? Ich habe keine Ahnung. Das ist erstaunlich. Wirklich erstaunlich. Der Erzmagier muss sofort informiert werden. Das muss er mit eigenen Augen sehen. Ich wage es nicht, das hier unbeaufsichtigt zu lassen. Könnt ihr zur Akademie zurückkehren und Savos Aren von dieser Entdeckung unterrichten? Bitte beeilt euch. Sprich mit dem Erzmagier. Aha. Und du bleibst da, oder wie? Seid bereit, euch zu verteidigen.